Die Kleinen haben auch noch eine kleine Auffahrt. Elefanten haben auch noch selbliche Augen. Die Kleinen haben noch viele Augen. Frau. Die Gebote sind die blauen Augen. Wie bei jedem Säugchen. Jeden Säugchen hat eigentlich blaue Augen. Das ist so ein Gott. Weil die machen jetzt nicht mein Kissen. Kleine blauen Augen. Die sind dann auch noch blau. Die sind dann auch alle blauen Augen. Also das ist nicht die Augen. Das hat ja gestochen. Ich hab den auch so auf den Kopf gehauen. Und Peter spurt auf mich auf den Kopf hin. Ne Peter? Was? Ja, ja. Dauert für 3.000, dann wird er dort. Nee, ich weiß nicht. Ja. Ja.